Da sind die Gegner noch überpowered. Hab ich keine Chance gegen die. Geh lieber zum Vampir. Lass ma von dem die Hucken vollhauen. Is noch weit? Oh Gott. Ich weiß net, war das aa en Weg? Könnt sei, oder? So, das Karnickel galoppiert aa noch in der Gegend rum. So im Brot, oder wie? Was ist das? Gebratenes Karnickel schmeckt am besten. Aha, so is er. Runner do. Der legendären Blutschanze. Aber hallo. Das schaut schon mal so einladend aus. Aha, sicher. Der perfekte Schuss zum Aufstieg. Und da machen wir jetzt Gesundheit. Ich glaub, die brauch ich gleich. Was geht denn da? Gemetzel. Kriegsäxte, haben wir nicht. Streitkolben. Der Klingenspezialist, das sind wir. Uthgard halt di fest, wir jagen als Vampire. Aber hallo. Uthgard, trampel di rein. Wie schaut's denn aus? Durch do. Hey, die Katz halt di schon aus. Was war das? Komm, festhalten, wir snipern. Der junge Vampir, wo ist er? Ist da jemand? Nein. Mein Verstand spielt mir Streiche. Da geht die Fantasie mit dir durch. Genau wie der Pfeil. Durch Mark und Bein. Moment, Messer raus. Der schlagen schon. Von hinten. Der Vampir, der hat ein Brot dabei. Und jetzt werdet ihr sterben. Wer? Hallo, Rindviech, ja, doch. Euer Blut ruft mich. Junger Vampir, du. Du gehst auch mal. Die Vampirstiefel. Was hab ich gehabt? Lederstiefel fein. Stufe 13. Nimm se mal mit. Pass auf, die andere hat auch irgendwo gedroschen. Da liegt's. Ja, du lieber Gott. Ich hab nix bei gehabt. Aufpassen! Ich stehe auf eurer Seite. Ich werde euch vernichten. Der Gargoyle. Oida. Grad zusammendroschen. Die Tür ist verriegelt. Was sagt dann? Kriegen wir noch einen? Aha, der scheinbar nix. Er will auf hinab in die Gruft. So, da haben die Vampire scheinbar Brotzeit gemacht. Gegrillte Finger. Schmecken ganz gut. Pass auf, was sagt er da? So was sieht man auch nicht alle Tage. Der Utgert, die Betthöhle. Da werden wir gleich ein Bett finden. Vier Mann? Du lieber Gott. So, die haben schon angedackelt. Diese Dackelvampire. Da war vermutlich nichts. So, die ist umgefallen. Na gut, die Frau hat die Stadt. Konnte gleich dazulegen. Oh Gott, noch ein Weh. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Freunde, zu den Messern. Himmelsrand nicht lebend verlassen! Diener. Der hat gedient. Scheiße. Geht nach hinten los. Pass auf. Etwas mehr Stärke. Rein damit. Eine Heilung brauch ich. das alles, was ihr könnt? Ich werde euch vernichten. Ja, wer kummt do her? Da is der Gargoyle. Ich möcht aa noch mal wissen. Wo is der Prügel drauf? Ich halt die ganze Sache e bissel an. Oh Mann, weg mit mir. An echten Kater macht er nix vor. Wart einmal. Hätt ich gemeint, ich hätt ein spezielles Vampirschwert oder so. Pass auf, die haben wir umgenagelt. Bitte, du eine, scheiß drauf. An jeden Toten brauch ich eh nicht. So, pass auf. Haust du da Vampire rin, oder wie? Hey, du hier. Wart einmal, Moment. Hab ich Tränke gesehen? Sehr fix. Scheiß drauf. Dann nimm das bissel genau. Lederstreifen brauchen wir zum Craften. Die Rolle der Furcht, her damit. Schwarze Pfeil. Da haben sie den Köter eingesperrt. Da bleibt er aber. So, wie schaut's denn aus mit dem Obervampir? So, was hinten? Nicht, gell? Da mach ich da um. Oh Gott, so, das is eine Arena. Bist du bereit? Ich nicht. Hey, Deppen, geht runner da. Achso, das is schon ich. Der Wipker, der kommt ja schon. Der Oberdepp. Toll, da hab ich umgehauen.